Guten Morgen, mein Prinz. Mein Prinz? Hört sich gut an. Möchtet ihr, dass wir euch baden? Mich baden? Ihr zu dritt? Nackt? Okay, ist gut, dann... Ich bin sofort wieder da. Ma? Ma? Oh, hey, hör zu. Ich bin gerade leicht wuschig, weil die drei Mädels in meinem Zimmer mich gefragt haben, ob sie mich baden sollen. Hör zu, Baby, als allererstes entspann dich, okay? Du weißt, das hier ist ein anderes Land. Und du weißt, hier gibt's andere Traditionen und Bräuche. Hier läuft alles etwas anders. Du musst dich drauf einlassen. Das ist so ein Prinzending. Die baden dich, okay? Ja. Sei einfach ein Prinz. Ich bin Prinz. Jetzt geh und genieß dein Bad. Ist gut, Mart. Danke. Lass dich waschen. Ja. We got the move. Die kleine Prinzessin ist jetzt sauber. Nur noch einmal, ja? Nur um sicher zu gehen. We got the move. Oh. Guten Morgen, Euer Hoheit. Mein Name ist Mirembe. Ich bin eure königliche Friseurin. Bitte, lasst mir die Ehre zuteil werden, eure kostbarsten Haare zu stutzen. Die auf eurem Kopf, meine ich, Saya. Sicher, ja, die oben. Ja, Saya. Ich nehme an, die Badefrauen haben euch gründlich gereinigt, wenn ich das Lächeln nicht etwa fehldeute. Jetzt bitte zurücklehnen. Und entspannen. Oh! Yo! Mann, sieh dich an. Du siehst wunderschön aus. Dankeschön. Du siehst auch unheimlich frisch. Was ist das? Oh ja, hat mir meine königliche Friseurin verpasst. Es geht los. Ja, bin soweit. Ich präsentiere Lavelle Johnson aus Queens. Und meine Mamsi. Und seine Mamsi. Oh, hey, Babys König, Papa. Hey, Stiefmama Königin, es geht. Mutter, du hast doch auch so ein Kleid, oder? Danke für die Leihgabe. Die königlichen Schneider mussten etwas Stoff hinzufügen, damit es passt. Geiler Kleiderschrank, Baby. Und wer hat Ihnen gestattet, an meinen Kleiderschrank zu gehen? Naja, ich dachte, da wir jetzt verwandt sind, teilen wir uns vielleicht das eine oder andere... Warum ist eure Mama so snobby? Was heißt snobby? Ich bin nicht snobby. Die Snobby-Bitch sagt was? Was? Sie hat's gesagt. Thank you.